Deutsche Mahnung Singt Hochmut, der Frieden zerbräut Hört doch Menschen, wie eure Lichter verglimmen Vergesst die Wahrheit nicht in wildem Stimmen Mein Ahnenland, weder Kampf noch Zorn Wo Wärme bindet ein heiliges Korn Ein Vaterland, nicht dem Stolz verschrieben An Grenzen von Einheit soll Frieden lieben Die Sprache ohne Scham, die Feuer trug Kehrt heim, wo einst die Ehr euch wog Gedenket Völker und lasst es euch leiten Dass friedvoller Sinn sich nicht sollt entgleiten Nicht als Feinde, nicht in geteiltem Streit Sondern geeint, wo heil sich erneut Gedanken des Künstlers in bildlicher Form zu Deutsche Mahnung Das Gedicht zeichnet in kraftvollen Bildern Eine Welt, in der die Menschen die Lande ihrer Ahnen halten Sie jedoch in ihrer Wahrnehmung von alter Wahrheit zerteilen Es ist eine Vision von Bergen, die fest und unerschütterlich stehen Und grünen Fluren, die in der Harmonie der Natur ruhen Doch die Linien, die über Karten gezogen wurden Scheinen ein Echo vergangener Ruinen zu sein Geschaffen von den Vätern, die einst Weisheit und Bestand in das Land brachten In den Höhen und Tiefen der Landschaft, von Gipfeln und Schluchten Offenbart sich eine Zeit, in der Reiche und Gemeinschaften mit Bedacht und Fürsorge verbunden waren Die hohen Tore und Schutzwelle der Völker symbolisieren eine bewahrte Geschichte Die in stillen, wohlüberlegten Strukturen fortlebt Doch der Künstler mahnt Dass das Vermächtnis des Friedens Einst tief verwurzelt Von dem schillernden Stolz der Menschen erblinden könnte Wie funkelnde Spiegel die Wahrheit nur verzerrt zurückwerfen In den Gedanken des Künstlers erscheint die Welt als ein stiller Zeuge In der keine Erbschaften mehr erbeten werden Nur Spielereien und Streit, die den Frieden überschattet haben Die Hoffnungen und die großen Visionen der Menschen Die einst auf weiten Feldern blühten Liegen nun im Schatten des Hochmuts begraben Dieser Hochmut gleicht einer großen Last Die den Geist in den Boden drückt Die inneren Flammen der Menschen Die Lichter ihrer Seele scheinen immer schwächer zu werden Während die Wahrheit in der lauten Welt verglimmt Und von Lügen verdrängt wird Doch inmitten dieser Dunkelheit Träumt der Künstler von einem Land Wo keine Kriege und kein Zorn mehr herrschen Es ist eine Vision von Frieden Wo die Wärme der alten Bande Gyeongge Die Menschen wieder umschließt Wie ein heiliger Schutzwall Der Verbindungen schafft und bewahrt Das Vaterland, das der Künstler sich erträumt Ist nicht von Stolz oder Grenzen gezeichnet Es ist ein Ort, der mit Einheit und Ehrfurcht glänzt Ein Land, das sich nicht an vergängliche Kleinigkeiten hält Sondern die Wesenheit einer gemeinsamen Sprache lebt Diese Sprache ist rein und ohne Scham Voller Feuer und Ehrlichkeit Und sie ruft die Völker Nach Hause zurück Zu einem Ort, wo Sitten und Brauchtum Noch in Ehren gehalten werden Der Künstler fordert die Menschen auf Inne zu halten Und die Bedeutung des friedvollen Geistes zu erkennen Der Sinn für das Miteinander darf nicht verloren gehen Denn es ist nur in der Einigkeit und im gemeinsamen Streben nach Wahrheit Dass eine heilige Frucht des Friedens wachsen kann Kein geteiltes Feindbild Sondern die Kraft der Zusammenarbeit Ist das, was zählt Um eine wahre, heilige Freude zu bewahren